ist der Vega von greengames.ch und Der Rocker von greengames.ch. Irgendwann schaffst du es auch noch. Nein, ich denke immer, du wolltest es sagen, weißt du? Ja, das stimmt, ja. Und dann warte ich, dann sagst du es nicht, dann sage ich es halt. Egal, egal. Wir haben heute ein kleines Experiment mal ausprobieren. Und zwar tut der Rocca aufnehmen auf seinem Bildschirm und ich bin einfach mit dem Teamviewer immer am Zuschauen und kann ihm seinen Bildschirm zeigen. Klick haben wir ausgeschaltet, also ich kann ihm nicht reinfingerle, sondern einfach nur ein bisschen reinschauen. Hättest du es nicht wollen machen, dass es du aber auch kannst übernehmen? Wenn ich etwas falsch mache, dass du gerade kannst anders klicken. Keine Ahnung, ob das geht. Also ich könnte es eigentlich einstellen, Ja, zuschauen, wie machen wir lustig doch das ist. einfach. Ja, du kannst mal rechts unten den Teamviewer führen. Ah, ja. Das solltest du eigentlich gut können machen. Du musst einfach da aufs Pfeil drücken. Ah, okay. So. Passt. Da, So. und jetzt könnte ich auch. Ah, nice. Ich glaube, ich muss einfach aus dem Aber Bildschirm haben wir raus jetzt, mit der Maus, ja, sonst haben wir jetzt die schreibst gleiche Maus? Ja, das Okay. ist jetzt das Problem. Das Game ist übrigens nicht im Koop, das heißt, wir haben uns jetzt die Idee selber irgendwie gemacht. Ja, genau. Also wir werden mal schauen, ob das überhaupt geht. Es muss gehen, es kann ja gar nicht anders gehen. Ich meine, du Ja, schaust oder mir ob es überhaupt Sinn macht, wie gut es Aha, geht, ja. weißt du. Das Gute ist, dass das Game nicht so viel Leistung frisst, also dass man das easy auch kann gleichzeitig Weil aufladen ich und nehme jetzt da spielen. mit 60 Frames auf. Ja, eben. Und das läuft Aber das ist flüssig. Ja. So. Bei mir eben, die Frage ist, ob es bei mir flüssig läuft, aber ja, egal. Ja, aber du musst es ja nur sehen. Genau. Ja, das ist schon, das Easy. passt so. Wird sehr Ja, lustig. das mal. Okay, wir machen es eh nicht allzu lang. Ich denke, wir machen es jetzt für Fun. Ja, voll. Wir haben beide langweilig, haben lange diskutiert, was im Game hat, und jetzt sind wir auf die dumme Idee gekommen. Genau. Und jetzt machen wir Jetzt es spielen wir einfach. Story. Zack. Ah nein, ich habe die anderen nicht gelöscht, aber ich mache einfach neu, oder? Ja, machst einfach neu, ja. Okay. Wenn wir. Ich Ja, hätte von Tag 1, wenn wir Ja, Tag aber 1 ich bin jetzt gerade am Überlegen, ob wir irgendwie probieren. Wie soll ich sagen? Das Game hat ja mehrere Ende. Ja. Aber probiert das eine das andere probiert und ich das andere. Ich weiss, es klingt kompliziert und weiß nicht, wie wir das schaffen, aber. Ja, vor allem geht es recht lang, wenn du sagst, wir wollen nur kurz machen. Ja, kurz, Also. keine Ahnung. Das sehen wir ja, wie weit wir kommen. Ja, fangen wir mal an. Fangen wir mal an. Machen wir mal ein Game. Gratuliere! Congratulations. Wir sind so wie siamesische Zwillinge. Sozusagen. Weißt, man kann nur uns zwei oder keinen. Ja. Und jetzt haben wir Genau. schauen, Also wie für die, wir die das Game nicht kennen, es geht eigentlich darum, wir sind ein Zöllner an der arstotzkischen Grenze, also vom Land Arstotzka. Ist so, spielt so in den 80er Jahren, also fiktives 80er Jahre. Und wir sind so eigentlich in einem totalitären Staat, wie früher eigentlich die UdSSR, also früher Russland, war. Und wir müssen einfach dafür sorgen, dass nur die richtigen Leute ins Land hineinkommen. Ganz simpel. Und um das Ausländer machen- uns schaffen. Uns schaffen. Ja, das Gegenteil eigentlich. Wir schauen, dass die richtigen Oder dass die richtige reinkommen, So. genau. Also, Ja, wenn wir das Game erklären oder nicht? Ich denke nicht. Ich weiß nicht, irgendwie, es kann sein, dass es jemand wirklich noch nicht kennt. Ja, aber das Auf jeden Fall, die Idee ist, dass man einfach halt effektiv muss Dokumente anschauen von den Leuten, die reinkommen, und man hat jeden Tag ein bisschen andere Regeln. Das ist eigentlich das Einzige. Und dann muss man echt so auf die Details schauen. Das sind die Map, Aber die schickt man muss mal- machen. Genau, schickt am besten mal den Basic ersten rein. Und Booth-Info. Das habe ich noch nie angeschaut. Scheißegal. Ich tue das immer da rein, alles parat. Genau. So, das auftun und next, please. Let's go! Und wir müssen halt schauen, ob auch alles stimmt. Genau. Ich weiß nicht, ob du das Papers, gesagt hast, aber ich please. glaube nicht. Also ich muss zuerst keine mal das Turn Gesicht mal abchecken, passt. Und ja grad. Ah nein, Sorry. ah shit. Wir sind in der Jetzt müssen Aufnahme. wir auch aufnehmen. Ah, verfickte Scheiße, Mann. Was ist mit euch? Dem Wir wechseln schnell die Channel. Kommt er durch oder nicht? Warte, ich switch euch schnell. Ja, danke. So. So, sorry. Jetzt schauen wir Easy. Datum hier. Datum stimmt. East Grestin. Genau. Jetzt zum Beispiel ist der von Astorska. Ah, scheiße, warum nicht der? Der gar nicht. Nein, nicht da. Fuck you. Da. Gehst du eigentlich schon mal? Da muss man immer schauen, was das Ausstelldatum vom Pass ist zum Beispiel. Er ist East Und das Grestin. ist, East also Grestin. Issuing City. East Grestin stimmt. Genau. Männlich stimmt auch. Passnummer ist uns egal, können wir noch nichts machen damit. Und gibst ihm und tschüss. Bestätigen, geben, durchschicken. Du bist echt etwa eine Sekunde hinten drin. Ah, okay. In etwa. Nicht. So. This check was smaller than I expected. So wie dein Schwanz. Import. Oh, was für eine Burn, ey. Zum Kaido. Ja, die ersten stimmen doch fast. Ich glaube, einer wird etwa nicht durchkommen. Ja. Du musst halt immer aufpassen. Ausstelldatum, wir sind 82, ja, passt. Ah, ja, jetzt am Anfang ist doch noch nicht Regelschlaus, nein. Du musst einfach ein Passwort Stopp. haben. Ah, stimmt. Arstotzka. Ah, genau, stimmt, er darf gar nicht rein. Genau. Zack. Also das ist die Drin. Regel, die müssen wir alle einhalten. Und es kommen halt immer mehr und mehr dazu. Und das wird aber nachher kompliziert. So, jetzt heisst es ja nur Arstotzkan rein, das heisst, er ist von Import, keine Chance. So, my friend, fuck you. Denied. Ich vergesse Alex immer den Scheiß Next zu drücken. Ja. Ja, vor allem musst du auch, also du kannst wirklich ein bisschen schneller vorwärts machen, damit du auch ein bisschen mehr kannst durchschicken oder eben nicht. Weil du kommst eben nur Geld über für die, die reinlässt. Und ja, ist natürlich ein bisschen scheiße. Also musst du irgendwie schauen, dass du möglichst viel reinlässt, aber gleichzeitig nicht Die falsche. Die Reinlässt. falschen. Genau. So, er darf, das Datum stimmt. Ja. Ist Gräschen stimmt, das haben wir vorher auch schon gehabt. Genau. Ist alles gut. Aha. Man muss einfach aufpassen, es gibt natürlich auch Westgräs. Was ich Alex falsch gemacht habe, ist, ich habe den nicht geschaut. Ja. Und da ist Ganz F gestanden und. Geschlecht. Ja. Und vor Und allem ab und kannst du eben nicht zu- drauf gehen, es gibt wirklich auch Frauen, also Genau, wenn ich jetzt gerade sagen, Frauen was mit hure Bart schwierig und ist. so. Ey. Und so Zeug. Das ist wirklich random zum Und der zum Teil. Beispiel jetzt ein Mistake da oben. It was a mistake to open this checkpoint. Der hat jetzt nur eine Meldung gegeben. Und das Geile ist echt, es ist echt geil, wie du halt mehrere Möglichkeiten hast, das zu beenden. Ja, Das ist echt Je hure nachdem. geil. Was machst, ob du die Leute zu viel durchlässt oder irgendwie mit irgendwelchen komischen Leuten zusammen schaffst. Schnell Ort Ja, schauen. Ja, genau. Ah, der passt. Oder ich wohne. So, jetzt ist die Zeit durch. Den letzten lassen wir rüber. Zack. Genau. Und jetzt bekommen wir Geld für das. Genau, für jeden, den wir durchgelassen haben, ich glaube etwa 5 oder 10, weiß ich nicht mehr. Da muss man ein bisschen so ein bisschen Micromanage machen für die eigene Familie. Muss schauen, da, Onkel. Und du musst halt schauen, ich könnte mich jetzt entscheiden, ich gebe jetzt kein Essen. Dann habe ich mehr Geld für morgen. Genau. Aber geben wir ihnen mal, komm, sonst verrecken sie. Ja, erster Tag ist, kann man noch gnädig sein. Aber es ist aber nicht schlecht, wenn man ein bisschen etwas übrig hat, weil irgendwann plötzlich muss man mehr Miete zahlen oder irgendwie der Sohn ist krank und man braucht Medizin. Irgendwie Ja, das kannst ist du doch aber auch nicht so schlecht. neue Apartments machen und so. Aber genau. Kannst du das Upgrade machen. Ja, und jetzt kommt die Option dazu, dass man muss falsche Informationen oder falsche Sachen muss markieren. Genau, das ist mit dem Highlighten da hier. muss. Genau. So, dann kann ich wieder das parat machen. Regel ist echt noch gleich, ja. Zack. Nein, jetzt. Ah nein, jetzt alle Dokumente, also jetzt Ah, dürfen ja. alle Ah, rein. das hat man gestern gar nicht müssen schauen aufs Datum. Ah nicht? Nein, das ist nicht mal aufs Datum müssen schauen. Scheiße. Egal. Auf jeden Fall dürfen jetzt alle rein. Nein, darf ich jetzt alle rein? Jetzt habe ich Doch. gar nicht geschaut. Doch, Aha. da. Ah, okay. Ja. Sie müssen einfach richtige Dokumente haben. Gut. Anterion, Glorian, alles gut, Datum, alles gut, männlich, Gesicht gut. Zack. Willkommen home. Ah nein, der ist gar nicht von da. Goes not trouble. Also kein Scheiß. Auf Deutsch gesagt. Der andere ist lustig, wie immer wieder probiert zu kommen. Ah, ja. Der kommt nicht Juri, rein. glaub ich, Der heisst kommt nicht er, rein. oder? Ah, Der, ja doch, Good glaub, find, good find. Juri. You cannot enter. I don't know what to say. Tja. Dann sagst du am besten nichts. Ja, ist das so? Ah, shit, ey. Jakob. Jakob heisst die. Tuskowska. Ja, der hat einen echt Männernamen. Du mal Namen auf Gender mal schauen. Nein, auf F. Ah, okay, geht nicht. Ja, easy. Ja, du. Geht's, hä? Ja, vielleicht, dann ist das vielleicht okay. Kollege, wo ist der Scheiß schon wieder da? Ja. Ja, komm, gang durch, ey. Ja, man darf, glaube ich, auch. Jetzt ist zurückgedrückt. Ah, shit, ja. Darf ja. Darf, glaube ich, ein, zwei oder drei Kann man Verwarnungen dürfen wir ja mal. Also kann man ja Fehler grad dürfen jetzt wir machen. pro Tag. Weil ein Fehler ist ja nicht schlimm. Ja, kannst du es auch durchlassen. Irgendwann machen wir da schon noch Fehler. Francesco aber- Usiello. Das zweite sind wir Sicher schon ein gut Spender dabei. gewesen. Die Grästin ist gut. Ich meine, Spender, weil wegen dem Namen. Ja, es ist ja so gewesen, das ist ein Kickstarter oder sonst irgendein Dings gewesen, wo man hätte können, den Entwickler unterstützen. Und wenn man irgendwie einen gewissen Betrag gespendet hat, hat man seinen Namen dürfen quasi als angeben und dann kann sein, dass einer von der Leute dann random eigentlich einfach die Namen hat. Ja, wo du musst durchlassen. Das finde ich eigentlich noch witzig. Das ist echt geil. Und wenn sich die Namen würdest sehen. Ich hätte es mir auch überlegt, hätte ich das mitbekommen. Das wäre echt hure witzig gewesen. Entweder so mein Name oder sonst irgendein Scheissdreck. Voll Ueli Maurer oder so. Christoph Bloch. Scheiße. So geil, ey. Bei der ist Ein alles bisschen gut. ironisch wäre es auch. Das wäre echt geil. So wegen Christoph Bloch. Ja, sorry, Wenn ich auch das kennst, kommt weißt leider du, nicht mehr. wenn auch Gesicht irgendwie. Oh, Ja. Ah, Issuing City. Was? Ist nicht, es ist doch Les Renardi gewesen? Ist nicht, vielleicht ist es nicht Republia gewesen, keine Ahnung. Egal, auf jeden Fall, das ist jetzt Fehlermeldung. Aber no penalty. Genau. Aha. So. Ein bisschen Werbung bekommen. Also ich bin mal weg. Also, Und wenn die, sorry, aber wenn die, ja. Oh, die hat meinen Geburtstag, nur das Jahr stimmt nicht. Doch, ja, stimmt. Ah nein, das ist Expiry, das ist nicht der Geburtstag, schade. Stimmt. Und nicht dran, ich habe falschen Ort geschaut. Warte, was, ja, da. Arstotzka, Paradisna, ist alles gut. Paradisna. F. So die typische Oldschool-Frisur, ey. Ja, voll. Und so Bei ein Juve. Ding, ey. Ja, schick sie durch, dann haben wir noch einen, so lang zu Oh, übereinen. shit. Wenn links um die Tour blinkt, das weißt du, oder? Ja. Da. We'll be around a couple of miles. Einer langt noch. Don't forget to visit. Aber. Wäre schon witzig, wenn du das auch könntest machen, weißt du, und dann dort etwas passiert. Voll, wenn du es ein bisschen könntest erweitern. Schau, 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 schau. Schlecht. Oh, links oben. Wo? Ah, okay. Einer ist über die Grenze. Das bin wohl ich. Hä? Ich glaube nicht. Kein Bock mehr arbeiten. Ah, oder so, ja. Jetzt hat er ein bisschen spät geschossen. Ah! Next. Attentat. Next. Wieso kommt jetzt niemand mehr? So, jetzt ist der Tag Shit. vorbei. So, was meinst du? Ja, jetzt müssen wir uns entscheiden. Jetzt können wir nur das eine oder das andere. Ah, das kann man gar nicht, stimmt. Ja. Heat. Ja, home. Gar nicht. Nein. Ja, gut. Ja, easy. Überleben sie schon. Ja, aber Ich der habe Alex auch Geld kalt. Und wenn ich kalt habe, dann haben sie auch kalt. Jetzt hat es natürlich auch Also. mehr Securities hier und Wachen. Ja, genau. Und jetzt wird es auch die ganze Eingangsbestimmung ein bisschen verschärft noch. Das ist immer das Gleiche. Was ist jetzt? Zeitungsartikel sind übrigens auch immer so Hinweise manchmal, in so im späteren Verlauf noch. Wenn du ganz am Schluss noch schnell Zeitungsschlagzeilen anschaust. Das ist Einfach uns so ein wichtig. bisschen, ja. Einfach so für Story und so. Irgendwie gibt es einen Mörder, der quasi reinkommt. Und der hat eigentlich normale Dokumente, aber wenn du ihn identifizierst, kannst du ihn trotzdem anzeigen. Ah shit, der hat's ja da. Ah, Enter Ticket, ja. Genau, das ist jetzt neu. Da hier muss Das das muss Datum stimmen. on point stimmen, gell? Ja, valid on. Also es muss genau der Tag sein. Früher Ja, oder voll, später ist ja. zählt nicht. Bin nicht mehr sicher, warte jetzt mal. Ich glaube, das ist aber nicht so. Ja, können wir mal schauen. Weißt Keine Ahnung, weiß ich nicht. du? Impor. Ja, voll. Männlich, Glatze. Der ist neu, den habe ich noch nie gesehen. Mal, glaub ich, auch schon gesehen. Ticket, cause no trouble. Ah, schön. Ja, Scheine. Ein klein. Oder ein klein, das ist Ja, etwa schön. 1,70. Ja, hure klein. Es geht eigentlich noch, es ist nicht so klein. Wie groß bist du? Ich bin 1,72, 73. Ah nein, ich bin mehr 1,80 etwa. Das wäre da. Ja. Les Renadi, das haben wir eben das vorher gehabt. Ist richtig. Irgendetwas nicht gestummt. Ah, dort auch wieder etwas vorher gestummt, ich weiß nicht was. Renadi. Ja, vielleicht etwas Kleines. Das ist jetzt real. Ja, jetzt wird es nicht mehr das Gleiche sein. Vielleicht ist es wirklich einfach der falsche Start gewesen. Kann man die gleichen Fehler? Falsch lang gewesen. Die gleiche. Schau, Oh! Oh, Ah, nein. Mann. Ja, genau. Scheiße. Voll verhängt. Von wegen das zweite ist besser. Nein, gar nicht unbedingt. Also, das ist gestimmt, gell? 25 gestellt, 82. Ja, ah, nein. Wo ist das? hin? Wo ist das hin? Da. Oh Mann. Das brauchst du nicht. Das, Also. 15, 9, 83. Crown, aber Impor zu Neiko stimmt, das weiß ich von vorher noch. Jupp. Ja. Nein, zu Neiko, zum Kaio. Zum Kaido. Ja, musst aber aufpassen, manchmal gibt es wirklich einen Schreibfehler. Also, das habe ich ja auch schon Aber gehabt. bis jetzt habe ich es nur erlebt, dass es halt grobe Fehler sind, weißt du? Ja. Dass du es wirklich auf einen Blick siehst. Ja. Ich habe wirklich mal bei meinem Issuing City ist ein Schreibfehler gewesen. Okay. Aber ich habe irgendwie, ja, als Deutschstudent habe ich. Nein, eine richtig schöne Frisur. Oh Gott. Also das ist, ja. Ah, das ist ein Ah, Mann. das ist, ja, voll. Nein, das, Nein, ja, shit. was? Das stimmt. Okay. Matching. Nein, aber Les Renadi stimmt nicht. Warum? Das ist bei Dings, Ah, das ja, ist das das ist andere völlig gewesen, aber nicht falsch. United Federation. Ja, schau mal. Aber das müsste falsch sein. Gut, Nein. mache ich das jetzt? Ja, genau. Genau. I do not understand. Ja, scheiße, wenn ich passt einfach Oh! in die Stadt drauf steht, was gar nicht gibt. Ja, da kannst du noch mit dem Roten drüber Ah, ist egal. sicher? Ja. Shit. Fuck. Oh, das ist jetzt knapp gewesen. Umgekehrt geht es, glaube ich, nicht. Ich bin zwar nicht sicher. Es ist einfach das Letzte, was zählt. Ja, egal. Okay. I heard about terrorist attack. You're lucky to have a job still. Ja, mal schauen, wie lange noch. Ah, thank you. Ja, Stimmt stimmt. alles, ja. Zeder stimmt. Ja, Enkyo hast du noch Doch, geschaut. habe ich geschaut. Enkyo schaue Ah. ich jetzt. Ich weiß nicht mehr, was es Impor. war. Impor. Ja, stimmt. Ist, Das klingt so japanisch, chinesisch. ja. Hi, hi. Hi, Han irgendwie, zum also Kai. Hallo. Ein bisschen so. Emma Ullmann. Da, schau. Das ist jetzt noch nicht jetzt. Valid an. Ja, falsch. Jetzt. Kannst du das Datum? Ja, kannst du das Datum. Ja, genau. You cannot enter today. It is my mistake. Ja, dann. Warum kommst du? Ah. Warum kommst du denn? Ja, sie hat vorher nicht gewusst, aber Entry is not, musst du weißt. Ah, shit, man.